An dem Tag, an dem ich sterbe, wird eine Menge geschehen. Es wird sich vieles ändern. Die Welt wird geschäftig sein, aber an dem Tag, an dem ich sterbe, komme ich nicht zu all den wichtigen Verabredungen, die ich getroffen habe. All die Pläne, die ich noch verwirklichen wollte, bleiben unvollendet. Der Kalender, der so viele meiner Tage regierte, wird nichtig. Alles Materielle, dem ich so hinterhergejagt bin, das ich behütet und geschätzt habe, wird in der Hand von anderen sein, die es ehren oder wegwerfen. Die Worte meiner Kritiker, die mich so heruntergezogen haben, werden mich nicht mehr treffen oder beschäftigen. Sie werden mich nicht mehr berühren können. Die Zwistigkeiten, die ich dachte, gewonnen zu haben, nützen mir nichts mehr und bringen mir weder Befriedigung noch Trost. All der Lärm von eingehenden Nachrichten und Anrufen bleibt unbeantwortet. Jede Dringlichkeit verstummt. Meine vielen Gewissensbisse gehören alle wieder der Vergangenheit an. Dort haben sie immer hingehört. Jede Selbstkritik an meinem Körper, die ich je hatte, wegen meiner Taille oder meiner Haare oder meiner Falten, wird verblassen. Das sorgsam aufgebaute Bild von mir, das ich für andere mit so viel Mühe geschaffen habe, wird nun von diesen anderen zu Ende gemalt. Der gute Ruf, um den ich so hart gekämpft habe, wird für mich nicht mehr von Bedeutung sein. All die kleinen und großen Ängste, die mich Nacht für Nacht um den Schlaf gebracht haben, werden keine Macht mehr über mich haben. Die übermächtigen Geheimnisse von Leben und Tod, die meinen Verstand so gequält haben, werden sich auf eine Weise lösen, die zu meinen Lebzeiten nicht möglich war. All dies wird mit Sicherheit geschehen, an dem Tag, an dem ich sterbe. Aber ungeachtet all dessen, wird noch etwas geschehen. An dem Tag, an dem ich sterbe, werden die wenigen Menschen, die mich wirklich kennen und lieben, tiefe Trauer empfinden. Sie fühlen eine Lücke, ein Fehlen, eine Leere. Sie werden sich betrogen fühlen. Sie werden sich fühlen, als sei ein Teil von ihnen mit mir gestorben. Und an jenem Tag werden sie, mehr als alles andere, wünschen, sie hätten noch Zeit mit mir. Ich weiß das von denen, die ich liebe und betrauere. Und weil ich das weiß, versuche ich zu Lebzeiten daran zu denken, dass meine Zeit mit allen endlich ist. Flüchtig. Und unendlich wertvoll. Und ich werde mein Bestes tun, nicht eine Sekunde davon zu verschwenden. Ich werde versuchen, keinen unwiederbringlichen Moment zu vergeuden, indem ich über all das andere grüble, das am Tage meines Sterbens geschehen wird. Denn diese Dinge sind für mich entweder nicht wichtig oder nicht kontrollierbar. Lieber Freund, liebe Freundin, diese anderen Dinge halten dich hinterhältig fern vom eigentlichen Leben.
Sie reißen sich um deine Aufmerksamkeit, sie wetteifern um deine Gefühle. Sie berauben dich der Freude über das Jetzt, das unwiederholbare, unfassbare, flüchtige Jetzt. Das Jetzt mit denen, die dich lieben und es mit dir teilen wollen. Verpasse nicht die Chance, mit ihnen das Leben zu feiern, solange du es noch kannst. Leicht verpasst du all das Tageslicht an all den Tagen bis zum Tod. Lass nicht zu, dass dein Leben täglich gestohlen wird von all dem, was du für unverzichtbar hältst. Denn an dem Tag, an dem du stirbst, gilt das für vieles nicht mehr. Ja, du und ich, wir werden eines Tages sterben. Aber bevor es soweit ist, lass uns leben.